Für alle, die sich auch dieses Jahr wieder gedacht haben, dass auf dem Valentinstag geschießen wird, habe ich in letzter Minute eine Möglichkeit aus dem Hut gezaubert, ihren Kopf doch noch aus der Schlinge zu ziehen. Im Tuboshop gibt es ein Valentin-Special, bestehend aus vergünstigtem Tubobier und einem schönen Gedicht, das ich extra für diesen Anlass gedichtet habe. Das schicke ich euch dann nach eurer Bestellung per E-Mail zu und das könnt ihr dann vortragen. Und falls ihr ein Geschenk besorgt habt, dann könnt ihr das Bier einfach oben drauflegen. Übrigens auch für Siegels geeignet, bei vergünstigtem Bier so etwas wie so, wie man zuschauen hat und das Gedicht könnt ihr dann selber vorlesen. Das Gedicht kriegt's gleich, das Bier kommt dann logischerweise ein bisschen später, aber für diesen Umstand fällt euch sicher irgendeine dämperte Ausrede ein. Love is in the air!